السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون इन आयात का ही तर्जुमा है. Die Übersetzung der soeben vorgetragenen Verse lautet, dass als die Frau aus Imran einst sagte, O mein Herr, all das, was in meinem Bauch ist, das habe ich dir gewidmet und ich habe mich freigesprochen von allen Fehlern dieser Welt. Akzeptiere mich, gewiss du bist allhörend und allwissend. Und dann, als er im Alter war, mit ihr zu laufen und umherzugehen, hat sie gesagt, oh mein geliebter Sohn, ich werde dass ich dich opfere und was ist deine Überzeugung? Er entgegnete, oh mein Vater, tue genau das, was der Herr von dir verlangt und was du von mir willst,
ich werde das akzeptieren. Und unter euch soll eine Gemeinde sein, die zu Guten aufrufen und von Schlechtigkeiten sich entfernen. Für die Mu'minin, die Rechtgeleiteten, ist es nicht möglich, dass sie vereint losgehen. Warum ist es denn nicht möglich, dass aus jeder einzelnen Abteilung oder Unterorganisation, von denen einzelne Leute hervorkommen und sich darüber informieren, was die Wahrheit ist und ihre jeweiligen Völker und Gruppen darüber informieren? Diese Verse, sagte Suretas, sind aus der Surah Al-Imran, Surah Tauba und Surah Saf. In diesen Versen hat Allah die Botschaft übermittelt, wie die Eltern ihre Widmung ihrer Kinder, was die Arbeit von Waqf Zindagi, also der Widmung des ganzen Lebens für die Gemeinschaft ist. All das ist, und was das Ziel dessen ist. Das ist all das ist darin beschrieben. Der erste Vers ist aus der Surah Al-Imran, Vers 36. Darin ist beschrieben, wie eine Mutter ihr Kind der Religion, dem Glauben widmet und das Dua, das Gebet ausspricht, dass Allah das akzeptiert. Dann ist von Surah Saf, Vers 3, das ist der Vers, der anschließend rezitiert worden ist. Darin ist auch vom Vater die Opferbereitschaft seines Sohnes im Namen Allahs vorgestellt und gleichzeitig auch die Bereitschaft des Sohnes, dass er bereit ist, loyal seinem Vater gegenüber zu sein und all das zu akzeptieren, was der Vater von ihm möchte. Und so hat Allah beide Verbindungen, sowohl die Beziehung zwischen Vater und Sohn, als auch die Beziehung von Sohn zu Vater verbunden. In dem Vers heißt es, oh mein Vater, du wirst mich bereit darin sehen, all das, was du von mir erwartest. Ich werde geduldsam sein und werde ein hervorragendes Beispiel für alle anderen sein. So sagt, ich habe dann von Surah Al-Imran Vers 105 vorgetragen. Darin ist die Rede von der Verbreitung der rechtschaffenen Taten und von einer Gruppe, die auch die schlechten Taten ablehnt und ablegt. Und das sind letztlich die Möglichkeiten, die einen Menschen zum Erfolg führen, weil sie Allahs Akzeptanz fördern. Und dann ist das der Vers 122 von der Surah Al-Tauba, das ist der letzte Vers, dass man für die Erkennung von Recht und Unrecht das Wissen über die Religion erlangen muss. Was ist das Wissen über die Religion? Das ist die Scharia des Islam, das ist der Koran. Denn Allah hat erklärt im Koran, für euch ist die Religion die Religion der Islam ausgezeichnet und von Allah sehr wohlwollend an euch übermittelt. Was ist das Ziel all dessen? Dazu heißt es, damit ihr die Menschen vor dem Untergang bewahren könnt, damit ihr diese Welt vor dem Untergang bewahren könnt. Und das ist das Thema, das ist die Überschrift, unter der die Errichtung dieser Gemeinde durch die Hand des verheißenen Messias a.s. ermöglicht worden ist. Das ist die Gemeinde, wo die Duas, die Gebete der Mütter, bevor die Kinder geboren sind, mit einem Engagement, einem Eifer sichtbar werden für uns. Dass wir genau die Worte hören, O mein Herr, all das, was ich in meinem Bauch habe, das widme ich dir und entbinde es von all den Verbindungen und Verpflichtungen dieser Welt. Heute
Schauen Sie um sich herum, sagte Surektas, außer den Müttern der Jamaat Ahmadiyya, der Gemeinde des Weißen Messias, haben keine anderen Mütter ihre Kinder bereits vor der Geburt mit einem Gebet gewidmet. Wir werden keine Mutter finden, die ein Eifer und ein Engagement und eine Inbrunst für die Religion hegt, seien es die Mütter, und diese Mütter, die finden wir ausschließlich nur in den Ahmadis, seien sie in Pakistan oder in Indien, einem asiatischen Land oder in Afrika, aber auch in Europa oder Amerika, sei sie in Australien oder auf den Inseln in Ozeanien. Die bereit ist, ihr Kind folgeleistend der Anforderungen des Kalifen der Zeit, das Kind zu widmen, der Religion zu widmen und das Gebet ausspricht, möge Allah dieses Kind für sich akzeptieren. Und da finden wir nur die Ahmadi-Frauen, die dies tun. Sie sind stets in ihren Gedanken dabei zu überlegen, sei es doch bloß nicht so, dass Hazur unsere Bitte ablehnt. Und Hazur sagt, ich bin davon überzeugt, dass dieses Engagement anders nicht machbar ist. Denn unter dem Schatten des Kalifats ist das genau die Gemeinde, die Allah durch die Hand des wahren Liebenden des heiligen Propheten Muhammad sallam, dem weißen Messias errichtet hat. Und die Ahmadi-Eltern sind die Eltern, dass wenn das Kind erwachsen wird, dieses Kind bereit ist zu jeder Form von Opferbereitschaft und das Kind schreibt an den Kalifen. Das erste Eid wurde durch meine Eltern abgeleistet, jetzt leiste ich meinen Eid und wie Sie wünschen, können Sie mich dorthin schicken, wie es Ihnen beliebt. Und Sie werden mich, an Hazur gerichtet, unter denjenigen finden, die geduldsam sind und standhaft sind, die den Eid der Eltern vollenden und nicht zurücktreten. Das sind genau die Kinder, die Umma, die Nachfahren und Anhänger des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der wichtigste Teil und der gehorsame Teil der Umma sind. Das sind die Menschen, die ihre Pflicht erfüllen, wenn sie sagen, wir sind Teil der Umma. Die Erziehung der Eltern und deren eigene Persönlichkeit hat beides zusammen, hat ihnen beigebracht, was es heißt, die Rechte und Pflichten Allah gegenüber zu erfüllen und die Rechte und Pflichten den Menschen gegenüber zu erfüllen. Und die erkannt haben, welche Rolle die Religion im Leben spielen muss, und sie spielt in ihrem Leben auch genau diese Rolle und sie erfüllen diese Integrität. Und sie haben einen Eifer für die Religion, für die Verbreitung der Botschaft dieser Religion und ihrer Überzeugung. Halten Sie es stets vor Augen, sagte Surektas, dass die lebendigen Völker und die Gemeinschaften, die Erfolg haben, nur durch solche Mittel und nur durch solche Gefühle, durch solch einen Eifer und durch solche Eide und die Bedingungen für diese Eide, dass sie nie schwächen lassen oder absterben lassen. Sie sind stets dazu bestrebt, diese
diesen Eifer aufrechtzuerhalten, und sobald Faulheit Einkehr hält, haben sie ein Programm, einen Ablauf, wie wieder diese Faulheit herausgenommen wird und wieder die Aktivität Einkehr hält. Und die Aufgabe des Kalifen ist letztlich und des Khilafats ist letztlich, dass regelmäßig der Kalif die Mitglieder dazu aufruft, damit es nie zu einer Schwächung der Botschaft kommt, damit nach einer Gruppe die nächste Gruppe bereits in Vorbereitung ist, um Tabligh, um die Botschaft Allahs heute an die Menschen zu bringen, so wie es in einem Fluss ist, wenn Wasser abfließt, dass neues Wasser frisch hinterherkommt. Also sagt, in Gegenden, wo die Felder bewässert werden, künstlich bewässert werden, die Bauern dieser Länder wissen, dieser Ländereien wissen, dass wenn die Kontinuität des Wassers aus irgendwelchen Gründen abbricht, ist es notwendig, dass man wieder von vorne, von Null wieder anfängt, das ganze Feld neu zu bewässern. Und genau in der Betrachtung dieses Bildes, wenn es nicht genug Menschen gibt und nicht die Kontinuität der Menschen gibt, die diese Botschaft übermitteln, wenn immer unregelmäßig das Wasser fließt, erschwert sie die Reife der Frucht. Es entstehen Verspätungen und Schwierigkeiten mindestens bei der Erziehung und bei der Übermittlung der Botschaft. Daher sagt Allah, dass es stets notwendig ist, dass die Menschen dass Menschen aus der Gemeinde Gottes diese Kontinuität nicht verlieren. Also sagt, ich möchte heute nochmal darauf hinweisen, Hazrat Khalifa Masih Rabi, der vierte Khalif Rahmatullah alayh, hat Waqf Nau eingeführt, damit in unserer Gemeinde diese Kontinuität des Wassers nicht abbricht. Damit immer Menschen anwesend sind, die die Bücher übersetzen können. Dass eine große Zahl von Menschen da ist, die das System der Jamaat aufrechterhalten, die Tabligh machen und für Tarbiyat, also für die Erziehung zuständig sind. Also sagt, es ist notwendig, dass wir all das uns stets vor Augen führen. Nachdem die Eltern ihre Kinder gewidmet haben, den Glauben der Religion gewidmet haben, ist ihre Pflicht nicht getan. Der Eifer, die Menschen oder die Kinder der Religion zu widmen, es kommen jedes Jahr Tausende Fürbitten, um das erwartete Kind in dem System der Waqf aufzunehmen. Aber die Verpflichtungen und die Erwartungen an den Eltern erhöhen sich dadurch. Diese Kinder werden für ein bestimmtes Ziel ausgebildet. Das Ziel ist die Errettung dieser Welt vor der Vernichtung und die Vorbereitung dieser Erziehung treffen die Eltern, indem sie den Kindern die Zeit spenden, die Zeit zukommen lassen, die ihnen gebührt, und die Kinder mit Allah, mit der Gemeinde verbinden und denen die Wichtigkeit der Beziehung zur Jamaat, zur lebendigen Beziehung und zur Jamaat beibringen und erklären. Und dass sie von klein auf schon lernen, mit der Gemeinde verbunden zu sein. Wenn sie dann bewusst werden, älter werden, wenn ihnen bewusst wird, dass sie in den Programmen der Waqf teilnehmen, dann halten sie sich vor Augen und wissen schon, dass ihr Leben dem Dienst der Religion gewidmet ist. Erklären sie den Kindern möglichst viel, dass das Ziel von deren Leben das Wissen, die Erlangung des religiösen Wissens ist. Und für die Lehre der Religion ist es notwendig,
die Institute und Abteilungen, die die Jamaat diesbezüglich eröffnet hat, zu besuchen. Die Teilnahme an der Jamia Ahmadiyya sollte besonders von den Waqf-e-Nau geprägt sein. Aber wenn man sich die Zahlen vor Augen führt, ist die Anzahl der Waqf-e-Nau-Kinder außer Pakistan, außer in Pakistan, in allen anderen Ländern, wo eine Jamia Ahmadiyya, eine Hochschule für die Ausbildung von Imamen existiert, da ist die Zahl nicht zufriedenstellend. In Pakistan sind 1033 Waqf-e-Nau, die in der Jamia sind. In Indien sind es allerdings nur 93 laut Bericht. Also sagt der Bericht, scheint wohl einen Fehler zu haben. Überprüfen Sie ganz genau, wie viele Waqf-e-Nau in der Jamia sind. In Deutschland sind es 70 Waqf-e-Nau, jetzt sind es über 82. Das ist ein älterer Bericht. In anderen Ländern in Europa, da sind auch, also am Institut werden auch die Kinder von anderen oder die Jugendlichen von anderen Ländern unterrichtet. In Kanada sind es 32, auch die Waqf-e-Nau aus den Vereinigten Staaten werden da hinzugezählt. Und in England sind es 120, jetzt etwa 10, 15 mehr. Und in Ghana sind es 12 Leute. In Bangladesch sind es 23. Und die Gesamtzahl, die bis jetzt der Abteilung, der im Büro bekannt ist 1400. Obwohl wir bereits Waqf-e-Nau von Jungs von etwa 28.000 haben. Vor unseren Augen ist das Feld der ganzen Welt, Asien, Afrika, Europa, Amerika, Australien, Ozeanien, überall müssen wir hin. Nicht nur in jedem Kontinent, in jedem Land, nicht nur in jeder Stadt, sondern in jedem Dorf, zu jeder einzelnen Person auf dieser Welt ist es notwendig, dass wir unsere schöne Botschaft des Islam übermitteln. Eine Handvoll Muballighin können diese Aufgabe nicht erfüllen, wenn die Kinder von klein auf Waqf-e-Nau werden wollen und diese Freude empfinden, dass sie Waqf-e-Nau sind. Aber in dieser europäischen Gesellschaft, weil die Eltern auch nicht fokussiert sind und weil sie beeindruckt sind von dem weltlichen Wissen und durch den Einfluss ihrer Freunde, die sie haben, versuchen sie andere Dinge zu erlernen als Religion. Manche denken, dass sie von klein auf doch in Jamia gehen werden, aber wenn sie die Oberschule abschließen, dann haben sie einen anderen Wunsch. Manche Kinder sind natürlich so, sie haben eine ganz bestimmte Ausrichtung und ihren Fokus und deren Einstellung wird bereits im Kindesalter erkannt. Manche physikalischen oder naturwissenschaftlichen Fächer, da sind sie sehr, sehr gut fokussiert und es ist notwendig, sie dazu aufzurufen und sie dazu zu motivieren, das zu lernen. Aber die Mehrheit wählen ihr Fach, das sie studieren möchten, nachdem sie ihre Oberschule abgeschlossen haben. Die meisten Kinder, die ich treffe, sagte das, nach der 10. Klasse ist es, dann heißt das in Kanada, in den USA heißt es Grade. Das ist GCSE, nennt sich das auch noch. Bis dahin wissen die nicht ganz genau, was oder welche Fächer sie weiter lernen möchten. Wenn die Kinder von klein auf dazu erzogen wurden, dass all das, was sie haben, Waqf-e-Nau ist und all das, was ihnen gehört, der Jamaat gehört, dann
können diese Kinder auf eine richtige, korrekte Art und Weise ihre Entscheidungen in Bezug auf die Auswahl der zu studierenden oder erlernenden Fähigkeiten oder Fachs stellen. Es gibt manche Eltern, die mit einem großen Eifer ihre Kinder der Jamaat widmen und sie unterrichten und erziehen diese Kinder genau auf diese Art und Weise, dass die Kinder in der Lage sind, diesen Geist der Widmung an die Religion zu erfüllen und zu erkennen zumindest. Auch besonders die Eltern, die ihre Kinder in die Vakzinierung schicken, ist es notwendig, dass sie prüfen, ob das Geschenk, das sie der Jamaat geben, ob sie bei dem Geschenk auch ihre Pflichten erfüllt haben, ihrer Verantwortung bewusst geworden sind und wie schön sie das Geschenk ausgestalten. Inwieweit erfüllen sie ihre Verantwortung und Pflicht, die ihnen auferlegt wurde, in einem Land, wo sie leben, wo jede Form von Freiheit existiert. Da ist es besonders wichtig, dass sie einen Fokus und ein Augenmerk auf die Erziehung der Kinder haben. Auch in Asien und in anderen Ländern ist es notwendig. Wenn sie ihr Kind der Religion gewidmet haben, ruhen sie dann nicht. Es ist die Aufgabe der Eltern, sowohl des Vaters als auch der Mutter, dass sie nicht nach der Widmung aufhören, darüber nachzudenken. Auch die Jugendlichen, die 12, 13 sind oder älter, sollen darüber nachdenken. Erkennen sie ihre Bedeutung, welche herausragende Rolle von ihnen erwartet wird, welches Ziel sie vor Augen haben müssen. Was möchtet ihr erreichen und was ist dafür zu tun? Und die Jugendlichen, die bereits 15 sind, sowohl Mädchen als auch Jungs, sie sollen die Bedeutung, ihre Verantwortung sehr genau schon kennen, detailliert kennen. Nicht nur die Eltern oder die Bitte oder die Erwartung der Jamaat von anderen Leuten, die Erwartung, das ist nicht darin genannt. Hierin sind besonders die Kinder, die Jugendlichen selbst angesprochen. Jedes Vakzinau-Kind, jeder Vakzinau und jeder Vakzatenau, sie sollen von ihrer Mutter, sie müssen erkennen, dass deren Mutter vor der Geburt das Kind bereits für die Aufgabe der Religion gewidmet haben. Und die Mutter hat nicht nur das Kind gewidmet, sondern dafür auch gebetet. Und das Kind ist dazu aufgerufen, weil es sich später auch an diesem Gebet letztlich beteiligt, wenn es alt genug ist, dass es dieses Dua erkennt, es respektiert und sich zu denjenigen zählen darf und versucht, sich zu denjenigen zu zählen, denen diese Pflicht auferlegt wurde, Allahs Botschaft zu vermitteln, den anderen Menschen zu ermitteln und dementsprechend auch seine Persönlichkeit, seinen Wissensstand danach anpasst. Es ist eine große Gnade letztlich der Eltern, dass sie darin beteiligt haben, und dafür ist es notwendig, dass die Kinder auch für die Eltern beten. Und jeder einzelne Schritt, den die Eltern für die Erziehung des Kindes gemacht haben, soll dem Kind bewusst sein. Das Kind muss erkennen, dass ich Teil von diesem Eid werden soll, was die Eltern versuchen zu erfüllen durch das Kind. Und dass niemals die Eltern bloßgestellt werden. Der Eid, die Religion, also das Geistliche, das Spirituelle über der Weltlichen zu stellen, das ist der Eid, den ein Vakzinau erfüllen muss, von vornherein. Das dritte ist, dass für die
Erlangung der Akzeptanz durch Allah es notwendig ist, dass Standhaftigkeit und Geduldsamkeit gezeigt wird. Dass das Kind erkennt, ich muss mein Eid, den ich geleistet habe für das Waqf, für die Widmung, durch keine Macht, durch keine Anziehung oder durch nichts Weltliches verrücken oder verändern lassen. Heute haben wir die Möglichkeit dieser Bildung und so weiter. In der Zeit des zweiten Kalifen gab es diese Möglichkeit nicht. In manchen Jahren waren in Qadian auch die Situation zu sehen, dass das Geld der Jamaat nicht ausreichte. Die Mitarbeiter der Jamaat konnten mehrere Monate lang nicht ausgezahlt werden, obwohl sie für die Jamaat gearbeitet haben. Auch in Sabha nach der Teilung Indiens und Pakistans gab es auch diese Situation, aber niemals haben die Waqfin, die gewidmeten Menschen, ihre Aufgabe zurückliegen lassen und sich darüber geärgert. Auch in den 70ern und 80ern in mehreren Ländern Afrikas war die Situation so gewesen, dass man kaum für länger als 15 oder 20 Tage im Monat überleben konnte. Manch einer kann einmal am Tag essen, aber sie konnten vielleicht auch bloß nur einmal am Tag essen, aber sie haben ihre Pflicht erfüllt und haben niemals es zugelassen, dass deren Tabligh-Arbeit zurückbleibt. Und die vierte Sache ist, dass das Gefühl für den Aufruf zu guten Dingen und das Stoppen von schlechten Dingen in den Menschen aufblüht. Und wenn dieses Gefühl aufblüht, dann werden rechtschaffene Taten vollbracht. Wenn sie versuchen, sich aktiv rechtschaffen und korrekt zu benehmen und von all den Schlechtigkeiten Abstand zu gewinnen, werden die Menschen automatisch sich an sie richten. Die Menschen werden sie sehen und dann haben sie umso mehr Möglichkeit, Tabligh zu machen und an die Menschen heranzutreten. Die fünfte Sache diesbezüglich ist, dass für die Erkennung von Falschheit und Richtigkeit und von rechtschaffenen Taten und verbotenen Taten es notwendig ist, das religiöse Wissen auszubauen, den Koran zu lesen, die Bücher des feisten Messias a.s. zu lesen. Ohne Zweifel ist der Junge, der in der Jamia Ahmadiyya ist, in der Lage, all das zu lernen. Er soll aber nicht denken, dass nach dem Abschluss dieses Studiums er das ganze Wissen bereits gesammelt hat. Tawakkuf für den heißt, das wird ihn nur so lange nutzen, solange frisches Wasser, also frisches Wissen ihm zuteil wird, er das aufnimmt. Die Kinder, die Jugendlichen, die nicht die Waqfin, die nicht in der Jamia sind, die sollen auch versuchen, jede Literatur, die für sie möglich ist, sie sollen die Übersetzung des Koran lesen, Tafsir lesen, also die Interpretation des Koran lesen, die Bücher des feisten Messias a.s. in der jeweiligen Sprache des Landes zu lesen. Und sechstens, worauf Allah uns hingewiesen hat und worauf jeder einzelne jeder einzelne Waqfate genau, dass sie Tabligh machen, dass sie die Botschaft der Religion verbreiten. Waqfate, das heißt die Mädchen, die ihr Leben gewidmet haben, haben mehrmals gefragt, wieso es keine Jamia für die Mädchen gibt. Sie haben nicht die Möglichkeit, so tiefgründiges Wissen zu erlangen. Also versuchen Sie, das Wissen, das Sie haben, zu erweitern und seien Sie Vorbild in der Gesellschaft, wo Sie leben. Das wird
für andere Menschen zur Rechtleitung, der Rechtleitung dienen, und diese Menschen werden sich ihnen automatisch nähern. Das Feld des Tabligh ist überall offen und jeder einzelne Waqf-e-Nau ist dazu aufgerufen, sich daran mit zu beteiligen. Er muss das sich vor Augen führen, dass dass sie niemals in Ruhe sitzen werden, solange die ganze Welt nicht unter der Flagge des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam vereint ist. Und dieser Eifer ist es letztlich, der die Menschen, der sie in ihrer Religion und auch insbesondere der Tabligh lebendig und aktiv hält. Und die letzte Sache, die Waqf-e-Nau berücksichtigen sollen, ist, dass sie zu der Gruppe gehören, die Menschen, die ganze Menschheit bzw. die ganze Welt vor dem Untergang bewahren sollen. Wenn sie die Möglichkeit bekommen haben, das zu machen, aber nicht den Eifer, nicht das Engagement haben, nicht den Schmerz haben, die Menschheit vor dem Untergang zu bewahren, dann werden sie nicht so aktiv sein, wie es möglich ist, und es wird nicht dermaßen gesegnet sein. Jeder Einzelne mit seinem schmerzerfüllten Herz soll dafür beten, dass er sein Ziel erreicht, und diese Gebete sind es, diese schmerzerfüllten Gebete, die uns unsere Ziele näher bringen. Unsere Duas sollten nicht auf uns beschränkt sein, sondern dessen Horizont soll unendlich sein, in alle Richtungen gehen, damit kein einziger Mensch von dem Profit, was davon kommt, ausgeschlossen ist, was der Allah heute uns ermöglicht hat. Es ist notwendig, dass wir uns vor Augen führen, dass ohne Gebete, die von Wahrhaftigkeit, von Eifer erfüllt sind, von wahren Eifer erfüllt sind, dass wir diese in unserem Leben einkehren lassen. Das ist die Erwartung an die Waqf-e-Nau. Ansonsten ist es eine gute Erwartung, aber die sich nie erfüllen wird an die Waqf-e-Nau. Waqf-e-Nau und Waqf-e-Zindagi ist ein Titel, und es hat ansonsten keine andere Bedeutung, wenn sie diesen Herzschmerz nicht haben. Nur einen Titel zu erlangen, das ist nicht unser Ziel. Oder es war auch nicht das Ziel der Eltern, die ihre Kinder gewidmet haben. Also sagt, so wie ich bereits erwähnte, sowohl für die Eltern als auch für die Waqf-e-Nau und Waqf-e-Nau ist es notwendig, dass sie ihre Pflicht erfüllen. Ich wiederhole, sagt Hazur, meine Worte, dass in der Welt für die Verbreitung der Religion es notwendig ist, dass das Wissen der Religion erlangt wird, und dieses Wissen kann nur am besten von dort erlangt werden, dessen Ziel und Ausrichtung ausschließlich auf religiöses Wissen fokussiert ist. Und diese Institution ist in der Jamaat Ahmadiyya im Namen der Jamia Ahmadiyya bereits bekannt. Die Jamiat, die Ausbildungsinstitute sind nicht nur in Pakistan oder Indien, sondern auch in England. Aus den Zahlen, die genannt wurden, ist es bereits bekannt. In Indonesien, in Deutschland, in Kanada existiert so ein Institut, in Ghana existiert so ein Institut. Und dort ist ein neues Jamia eröffnet für Shahid. Vorher war auch dort ein Jamia, aber das waren nur Muallimin, die nach einer 3-jährigen Ausbildung ihr Studium abgeschlossen hatten. Und in Ghana werden die Muballighin für Gesamtafrika ausgebildet. Auch in Bangladesch gibt es eine Jamia Ahmadiyya. Die Aufgabe des Tabligh ist sehr weit und sehr umfassend.
Und daher ist die große Erwartung an die Mubalirin, dass nur durch die Mubalirin, die Waqf sind, auch besser erfüllt werden kann. Daher sollen möglichst viele Waqf in der Jamia Ahmadiyya ihr Studium absolvieren. Denn durch die Zahl, die wir jetzt haben, können wir in der nahen, weder in der nahen noch in der fernen Zukunft nicht überall auf der Welt, in jedem Distrikt, in jedem Dorf ein Muallim oder ein Murabbi schicken. Solange nicht kontinuierlich und auf eine kontinuierliche Art und Weise Muballighin an einzelnen Orten anwesend sind, können keine revolutionären Tabliri und Tabirti-Programme, also Programme für die Verbreitung der Botschaft und der Erziehung der Menschen, in Angriff genommen werden. Entsprechend des Berichtes vom Juli 2012 ist die Anzahl derjenigen Waqfine und Waqfate Now etwa 25.000, die über 15 Jahre alt sind. Davon sind 10.687 Waqfe Now. In Deutschland sind es die meisten, etwa 1800 Waqfi Now und etwa 800 oder 1000 Waqfate Now. Aber die Anzahl derjenigen, die in die Jamia Ahmadiyya gekommen sind, ist sowohl in England als auch in Deutschland schwächer. In diese Jamia kommen auch verschiedene Schüler und Jugendliche aus den Nachbarländern. Die Jamaats, die einzelnen Jamaats verlangen letztlich nach Muballighin und Murabbiyan. Aber die Jamaats sollen auch erkennen, dass es notwendig ist, dass sie sich daran beteiligen, diese Imame von vornherein, von klein auf auszubilden. In den nächsten 2 Jahren kann, wenn man diese Jugendlichen darauf hinweist und sich diesbezüglich bemüht, kann man problemlos innerhalb von kürzester Zeit ein Übersetzungsdesk haben. Sie können nach dem Studium in der Jamia eine Fachausbildung machen für die Übersetzung bzw. eine weitere Sprache lernen. So wie uns bereits erklärt hat, sollen sie 3 Sprachen können. Eine Sprache, eine Heimatsprache, einmal Urdu und Arabisch. Arabisch müssen sie lernen für den Koran, für Hadithe und andere Literatur. Und wenn sie das übersetzen, solange sie nicht das Arabische beherrschen, können sie den Koran nicht richtig übersetzen. Urdu ist deswegen notwendig, Urdu ist deswegen heute notwendig, weil heute ist es nur durch die Bücher des Weißen Messias a.s. möglich, das Wissen über die Religion zu erlangen. Es ist ein großer Schatz von Wissen, was der Menschheit die wahre Form des Islam und die richtige Interpretation des Koran beibringen können. Ohne die Aneignung der Urdu-Sprache ist dieser Schritt nicht möglich. Es gab einst eine Zeit, wo es in der Jamaat sehr viele Schwierigkeiten für die Übersetzung gab. Heute haben wir immer noch Schwierigkeiten. Aber in gewissen Rahmen, auf verschiedener Ebene, die Studenten verschiedener Jamias haben angefangen, das zu erkennen. Es werden Urdu-Übersetzungen vorgenommen. Mehrere Bücher des Weißen Messias al-Islam oder von Hazrat Khalifa Sistani, dem zweiten Kalifen. Und entsprechend der Berichte der Vorsitzenden der Jamias ist eine sehr gute Übersetzung dessen entstanden. Wenn das Niveau noch nicht ausreicht, kann man das weiter ausbauen.
Das sind 1, 2, 3, 4 Studenten, die letztlich nicht auffallen. Wir brauchen allerdings für jede einzelne Sprache einen Muballigh, einen Übersetzer. Wenn jemand eine andere Sprache lernt und außerhalb der Jamia lernt, ist es notwendig, dass er sich selbst auch Arabisch und Urdu beibringt. Ansonsten kann das Ziel, worauf es hinausläuft, nicht erreicht werden. Viele sagen, dass in der Jamia Ahmadiyya in Deutschland oder in England, dass die Ausbildung nicht gut ist, nicht tiefgründig genug ist. Dieses Argument ist schwach. Man bemisst es daran, dass wenn die Studenten die Jamia abschließen, dass sie nicht in der Lage sind, fließend Arabisch zu sprechen. In der Jamia werden allerdings viele verschiedene Dinge unterrichtet, in verschiedenen Madrasas. Wenn dort unterrichtet wird, dann haben sie ein Thema und darauf wird fokussiert. Aber hier werden verschiedene, sehr unterschiedliche Themen und Fächer unterrichtet. Wenn jemand aber einzeln das Interesse hat, eine bestimmte Sprache zu lernen, dann werden sie gezielt in dieser Sprache ausgebildet. Und wenn erklärt wird, und die zweite, die Fragestellung bezüglich der sprachlichen Fähigkeit, die werden dann auch letztlich ausgeräumt. Das Wissen, was die Tuleba, die Studenten der Jamia, sich aneignen, ist sehr, sehr umfassend. In Pakistan werden bereits die Studenten in einzelnen Abteilungen spezialisiert. Also sagt, ich habe auch aus Deutschland verschiedene Post bekommen. Das sind die Ausreden, um die Kinder und Jugendlichen nicht in die Jamia zu schicken. Die Muballighin, die im Feld des Tabligh bereits Erfolge erzielt haben, diese Erfolge sind für sie sichtbar und ihr Wissen hat sich erweitert und die Menschen, die darüber sprechen und manch einen potenziellen Studenten davon abraten, in die Jamia zu kommen, das sind die Zwist sehen. Sie sollen auch Istighfar lesen und sich Zuflucht bei Allah suchen. Die Abteilung Waqf-e-Nau hat bereits auf andere Dinge hingewiesen, die sind bestimmt auch früher bereits genannt worden. In der Abteilung Waqf-e-Nau sind die Eltern erziehen die Eltern ihre Kinder dermaßen, dass sie von klein auf wissen, dass sie später für die Jamaat arbeiten müssen. Also sagt, das habe ich bereits erwähnt. Und was die Bildung angeht, achten Sie darauf, was Sie lernen. Und die Abteilung Waqf-e-Nau, die ja existiert, holen Sie sich von denen eine gewisse grundlegende Rechtleitung. Wenn Sie allerdings nicht in der Abteilung arbeiten möchten oder etwas studieren möchten, was die Jamaat heute nicht braucht, dann nehmen Sie Abstand von Ihrem Waqf, von Ihrer Widmung. Viele Mädchen, die aus Pakistan gekommen sind, die sehr gut Urdu können und die auch die lokale Sprache lernen, oder wenn sie aus einer Gegend kommen, wo Englisch gesprochen wird hauptsächlich, lernen Sie Arabisch, lernen Sie die Sprache des Landes, wo Sie wohnen und leben. Also sagt, ich habe oft bemerkt, dass unter den Frauen und Mädchen die Fähigkeit für die Ausbildung von Sprachen stärker ausgebildet ist. Verschiedene Ärzte und Ärztinnen und Doktoren und aber auch Lehrerinnen und Lehrer können die Waqf-e-Nau werden. Die lokale Jamaat jeweils sollte zweimal im Jahr mindestens ein Forum organisieren, worin diskutiert wird, wie
Wissensstand und auch deren Eifer für die Religion erhöht und verbessert. Es wird auch berichtet, dass manche Eltern, nachdem sie eine Nummer von dem Waqf bekommen haben, keinen Kontakt mehr zur Jamaat pflegen. Und wenn nach 8 oder 10 Jahren dann diese Leute nicht mehr sich beteiligen, manchmal auch für 8 oder 10 Jahre sich nicht beteiligen und dann ausgeschlossen werden von Waqf, dann wundern sie sich und es gibt Schwierigkeiten. Es ist daher notwendig, mit dem Markaz und mit dem Nationalsekretär Waqf und auch dem lokalen Sekretär Waqf regelmäßig Kontakt zu haben. Es gibt ein Nisab für Waqf und Waqf. Dieses Nisab ist bereits für die Jugendlichen bis zum Alter von 21 Jahren eingeführt und herausgegeben worden. Und wenn sie Prüfungen haben, dann prüfen sie auch dieses Wissen. Und wenn die Kinder, wenn die Jugendlichen oder die jungen Gemeindemitglieder älter sind, sie sollen sowohl die 5 Bücher Commentary und die verschiedenen Bücher des Weißen Messias, die bereits in die jeweilige Sprache, die sie kennen, auch übersetzt sind, dass sie die lesen, hören sie regelmäßig die Khutbas und erweitern sie ihr Wissen und schicken sie diesbezüglich einen Bericht auch. Die Sekretäre Waqf sind manchmal auch nicht aktiv. Sie haben eine Abteilung, aber sie tun diesbezüglich nicht. Es ist notwendig, dass sie auch aktiv werden. Ansonsten in den Abteilungen und von den Jamaats sollen auch die Berichte kommen, welche Sekretäre Waqf nicht richtig arbeiten. Obwohl wir erwarten dieses Jahr Berichte, falls diese vorgeschlagenen Sekretäre Waqf nicht aktiv genug sind, dann werden sie nicht akzeptiert. Es gibt ein Nisab der Jamaat, einen Lehrplan der Jamaat und dort, wo es nicht möglich ist, das zu trennen, versuchen sie auch in dem Thema oder in dem Nisab der Jamaat mitzulesen. Wenn es eine gute Koordination gibt, die jetzt Fahl können ihren Nisab lesen, ihren Lehrplan lesen, die Männer können ihren Lehrplan lesen und diese Nisabs können untereinander ausgetauscht werden. Wenn entsprechend des Jamaat-Systems der Sekretär Waqf und die anderen Sekretäre dies einleiten, ist es notwendig, dass sie dann sollen Waqf und Waqf dieses Nisab wirklich tatsächlich durcharbeiten und lernen und lesen. Das Nisab von Waqf können die einzelnen Länder bereits in ihrer jeweiligen Sprache herausgeben. In Schweden ist es bereits herausgegeben. Die Franzosen bzw. Mauritianer sollen überprüfen, dass sie auch die Übersetzungen vornehmen in die französische Sprache. Und diese Übersetzung prüfen sie, wer diese Übersetzung machen kann, und innerhalb von 2 Monaten sollte die Übersetzung bereits fertig sein. In Bezug auf die Waqf versuchen Sie jeden Tag, wenn es auch nur 1 oder 2 Seiten sind, zu lesen, Bücher des Weißen Messias und andere Bücher. Also sagt, ich habe in England gefragt und nur 10% der Jugendlichen haben regelmäßig Khutbah gehört. Die Eltern, die Waqf selbst und auch die Organisatoren sollen das sich vor Augen führen und dementsprechend handeln. Auch die Programme von der Abteilung Waqf sollten attraktiv sein für die Jugendlichen und zeitgemäß. Und jede Organisation eines jeden Landes sollte ein Komitee haben, das prüft, was ist die Notwendigkeit für dieses jeweilige Land, wie viele Mobillerien werden benötigt, wie viele Übersetzer werden benötigt,
wie viele Ärzte werden benötigt, wie viele Lehrer werden benötigt. Und wenn Sie verschiedene Fachkräfte brauchen, welche von welcher Sorte und wie viele von welcher Sorte. Wenn Sie das genau geprüft haben, das soll auch bis in 3 oder 4 Monaten berichtet werden und die Abteilung Workflow soll das sich vor Augen führen lassen. Manch einer möchte in Business oder in die Polizei oder in die Armee. Wenn Sie dies wünschen, dann sollen Sie von Ihrer Widmung zurücktreten. Informieren Sie die Jamaat. In jedem einzelnen Land sollte es auch eine Karriereplanung, ein Komitee für die Karriereplanung geben, speziell für die Waqf-e-Nahw. Die Jugendlichen, die dann schon ein Interesse haben in einem bestimmten Gebiet, in einer Fachrichtung, dann kann die Gemeindezentrale entscheiden, unter welchen Voraussetzungen dem zugestimmt wird. Die Waqf-e-Nahw, die bereits fast 18 sind oder annähernd 18 sind, sollen die Bestätigung ihres Waqf-e-Nahw nicht vergessen. Schreiben Sie uns das schriftlich. Und für Waqf-e-Nahw gibt es ein extra Magazin. Das soll auch übersetzt werden, sowohl ins Deutsche als auch ins Französische. Und wenn es auch Themen gibt, die die lokalen Waqfine und Waqf-e-Nahw herausgeben möchten, schreiben Sie das und übersetzen Sie das. Ansonsten gibt es einen Inhalt direkt aus der Zentrale. Möge Allah die Eltern, die ihre Kinder für Waqf-e-Nahw gewidmet haben, auf die Art und denen auf einer besonderen Art und Weise eine Erziehung zukommen ließen. Machen Sie bitte Dua, dass Sie wahrhaftige, gläubige Kinder haben. Mögen diese Kinder kühlend sein für die Augen der Eltern. Und mögen die Kinder zu denjenigen gehören, die den Eid der Eltern erfüllen. Möge Allah es denen ermöglichen. Und mögen sie wahrhaftig in die Gruppe eintreten, deren Aufgabe ausschließlich die Verbreitung der Religion und des religiösen Wissens ist. Möge Allah ihnen beistehen. Alhamdulillah, Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.